Willkommen bei Spiritualität riecht raus, meinem Podcast, den ich effektiv eine Zeit lang auf Eislein hat, unter anderem, weil ich einen Kur geholt habe, einen Kur über Zhuang Li, das ist taoistische Numerologie, und da hat dann wirklich ein bisschen wie alles im Wunderland ziemlich tief an den kaninischen Bau gefallen sind, was das auch mit dem Thema Taoismus betrifft. Das sind alles Sachen, die ich an weitere Podcasts werde abbringen, was eigentlich spannend und global interessant war, als was am Schluss von dem Kur an meinem Leben noch geschieht ist. Das heißt, derselbe Moment, wo ich die Revision hat vom Kur für hin an den Examen zu gehen, wo das Thema von der Ethik abgeholt ging, haben sich Leute bei mir gemeldet, für Quartalgelöse zu kriegen. Es schon durch verschiedene Aspekte Matterlief, die ich auch schon von viel kennen, an die ich das will abgreifen, aber ein bisschen aus der Sicht von dem Klient. Und das ist folgendes: eine ganze Gruppe Leute, die sich eine Legung zum Beispiel freuen oder irgendeine Hölle aus dem metaphysischen Bereich, wissen nicht, ob was sie sich anlassen, wissen nicht, was ob sie wollen. Das steht an einem extremen Kontrast zu, besonders auf dem New Age Esoterik, den Bereich davon. Ich gehe darüber noch kurz an für die Leute, die Newcomer auf dem Dinge sehen, die so wirklich speicher stehen, dass da ein kompletter Mangel an einer Ethik besteht. Und ich will das mal einfach probieren, aus der Sicht oder aus dem Blickwinkel herauszuholen, für den Klient mal aufzuholen, von wo eigentlich du losgeht. Weil mir fällt auf, dass wenn ein Klient hinerkennt und die eine oder die andere Frage stellt, dass du Fragen drin sind, wo ich weiß, dass man dafür belächelt wird, obwohl wir eigentlich absolut sicher sind und absolut können davon ausgehen, dass der Klient selber im wahrsten Sinne des Wortes keine Ahnung hat. Und das ist auch keinsterweise eine Negativkritik, das ist einfach ein Fakt, das ist legitim. Das ist ungefähr so, wie wenn der Mowei hat und der geht bei dem Doktor und den Doktor gibt belächeln, dass der nicht wisst, was der hat. So, das geht an dieselbe Richtung. Wenn ich gucke, wie groß der ganze Bereich ist, ob ich den Esoterik nennen, ob ich ihn metaphysisch nennen, ob ich ihn spirituell nenne, wie groß den Dingen ist, aber wie wenig eigentlich davon auf eine proper Weise nur draußen gelangt, also für mich absolut verständlich, dass ein Klient keinen Blick kann darauf haben, der proper ist. Mehr, also ich mal mehr selber esoterische Bereich los nicht wenig zu. Ich werde auf verschiedene Punkte angehen. Und auf der anderen Seite, den Klient hat, was hat er für Möglichkeiten? Entweder ist er komplett aus dem Dingen heraus, oder er gesagt hat, was eine Television, was Filme weisen, oder er geht an ein esoterisches Geschäft, wo sich mal tausende von Büchern rümpfen, und kann nicht wissen, was du ein gut Buch davon hast, was gut, eine proper Information ist, was du nicht. Also anstatt, dass man den Klient, den du hinerkennt, belächeln oder Klang machen an dem Gebiet, an dem Thema, sind ich der Meinung, dass es einfach mal vielleicht wichtig ist, ein verständnisvollen Blick auf die ganze Geschichte zu gehen. Und dafür will ich das einfach ein bisschen Ähnliches aufpacken und auch ein bisschen meine eigene Erfahrung daran zu bringen. Wenn ich mal als Gesellschaft heute angucke, wo man ganze Gruppe Sachen haben, wo man entweder rational oder materiell unterwegs sind, und wir haben nur eine Person, die sich mit einem Sujet konfrontiert fühlt, und ich will nicht sagen, dass die Person schon absolut an einem Problem muss dran sein, mir stellt der vor, der hat irgendeinen Plan, den der hat, an der merkt, ja, der kriegt den rational erklärt, ob der den Plan könnt finanziell umsetzen oder hier oder da. Mir tut aber Banden dran an, das Gut-Feeling, das Bauchgefühl, wo sieht, wo nicht alles betrügt. Dann also der Menge normal, dass er hingeht, auch vielleicht, also sieht, was geht es nach der Tasche? Was geht es nach außerhalb der Sachen, die ich wirklich googeln kann, die ich mal wirklich kann, bei einem finanziellen Büro ranholen, bei einer Bank kann ranholen oder bei Leuten, die mich an die Richtung
ausbilde so mal die mich interessieren oder die ich planen für was weiß ich ein nächstes Arbeit für einen nächsten Schritt am Leben für meine Karriere etc. Muss eine Karriere sein, kann auch eine Partnerschaft sein anzuführen und so weiter. Ja, der kann eine Hochzeit ausrichten und da geht er bei ihnen den schenkt Hochzeitskleid aussicht mir da sind aber Sachen dazwischen die man nicht wirklich unter Kontrolle haben. An lo engem Mensch e Vorwurf zu machen, dass er probieren will vielleicht nicht Kontrolle drauf zu haben, mir ein bisschen Blick darüber zu viel besser zu verstehen, was er machen kann. Also das wirklich so außer dann noch. Wenn ihr eigentlich bedenkt, wo die ganze Sache hier kommt, ich will nur mal einfach global Tarot als den Aspekt von einem Orakel. Während Tausende von Jahren sind Orakel gebraucht gehen. Großherrscher hatten immer entweder einen Astrolog oder einen Tarolog bei sich. An Frankreich du hast eine Zeit lang haut ich mir gefunden, du hast eine französische Astrologin gehen, die immer ihren französischen Präsidenten zur Seite stund, für astrologisch auszurechnen, wie nie der besten Tag war, für die an der Strategie umzuwenden, für sich mit dem an dem anderen Oberhaupt von einem anderen Land zu treffen und so weiter. Das heißt, was eigentlich das was ganz interessant ist, an all den Zeiten sind all die Techniken nicht gebraucht gehen, für ein Bild zu gehen, was wir durchkennen, mehr für viel mehr zielgenau herauszusichern, wie der richtige Moment ist, wo ich mit Mengen Energien, mit Mengen Kapazitäten das erreichen kann, am besten erreichen kann, was ich erreichen will. Und dann noch kommen besonders an unsere Gegenden und nicht nur an unsere Gegenden, kommen nun mal Christentum, die Sachen extrem gefordert haben, und die haben alles mit der Wäsche geholt, was nicht mehr gehen ist. Das heißt, auf der einen Seite haben sie Sachen mitgeholt und haben sie verstoppt, weil sie sich bewusst sind, was für ein Kenntnis da stehen und was der Murst oder anders ist. Mehr auf der anderen Seite auch Druiden sind zerstört gehen, Druiden sind umgebracht gehen, also all die Leute, die auf den Gebieten machtvoll Positionen hatten, die sind schon direkt eliminiert gehen. Ich meine, ich brauche keinem etwas zu erzählen über die ganze Hexerjurste, also wo Leute die irgendwie eine Fähigkeit und Kapazität hatten, über die heute Welt rauszusehen, die sind als gefährlich gesehen und sie haben denen Macht probiert, auf irgendeine Weise zu holen. Am besten natürlich, indem wir die Leute direkt eliminieren. Ich will halt noch nicht, ob irgendwelche blutige Details ranzugehen. Das Ganze ist zu einem großen Teil irgendwo just nach so ein kleinen Äcker gemäht gehen, wo Leute nicht der Hand kommen sind, für sich nicht an die Gefahr zu bringen. Und recht später hin, dann irgendwie nie, als das Ganze rumkommt, du siehst verschiedene Leute, die dann effektiv mit dem esoterischen Gebiet wesentlich mehr an den typischen metaphysischen Bereich gerne sehen, also probiert und die Sachen es so nur zwischen ganz physischer gesagt, wenn ich richtig verstehen, die probiert wissenschaftlich zu erklären, wo man auch mit der Quantenphysik extrem nah sind dabei, die Schwingungen, die Energien, die Antennekulturen absolute Alltag waren an der Zwischenzeit auch löserlos beweisen zu können. Also auch die Wissenschaft kann an der Zwischenzeit und mit der Zwischenzeit aber wie soll es sagen, ob dem gesellschaftliche Gebiet hat das ganz extrem gelitten. Das heißt, als ein Filmer wird entweder das Ganze als ein extremen Horror-Dingen hergestellt oder wenn es Sendungen sind, gehen die Leute lächerlich gemäht oder wir holen das natürlich, weil da gehen da viel dran, die ganz am meisten also zwei Fäse und Boden und die nicht, dass das richtig verstanden ist, die sich dann, wo Sendungen sich die sicher gehen, für zu weisen, wie das in denen nicht echt wollen kann, also dass die Leute, die wirklich ethisch proper schaffen, einen extrem schweren Standpunkt tun, für zu sagen, hey, ich kann ethisch etwas anbieten, was proper ist. Und damit dann fehlt sich in den Außenstehenden, dass den irgendwo bannen dran merkt, ich brauche dann noch etwas für die Level, den über die Rationalität rausgeht, den über die Materialwelt, die man hier rausgeht, für einfach zu wissen, wie weit das Gefühl du einmal grummelt, dass die Leute und irgendwie geraten, den dann über die Sachen rausgeht. Das heißt, wenn ich auf den Punkt angehen, wo Leute sagen, ja, ich will mal gerne eine Karte lesen, losen, mir schon Angst, was du könnt, haben wir direkt zwei Probleme. Das heißt, es gibt extrem viel auf die Katastrophenschiene vor. Und auf der anderen Seite, wenn ich da Karte lesen, dann bedeutet das nicht so, wie der Leben noch wird auflaufen, aber ich gehe dann nicht mehr auf den Weg, wie du diese handhaben kannst, wenn es wirklich so kommen.
Problem in der Geschichte ist, das tut sich und sich an der Zeit entwickelt, wo Quatesets abkommen sind, wie der Lenormand, wie Kipperquarten und so, an wo auch Haut, also pur Orakelrichtungen dran sind, wo dann das wirklich so als eine Prophezeiung gesagt, also so ist dann das nicht ernst ist. Und dadurch, dass ihr darüber fokussiert, möchte das, was in eine selbsterfüllende Prophezeiung möchte, das heißt, wir haben und sich kein Blick mehr rundherum. Das ist auch etwas, du kannst Leute sagen, nee, das ist nicht so, und das sind nicht viel gewarnt, und dann kann ich mich besser wappnen. Das stimmt nicht. Das ist eine Sache, die ist bekannt. Das ist im Sinn von, genauso wie ihr seht, wenn ich auf der Straße fahre und ich sehe ein Pneu, auf der Straße und ich gucke auf den Pneu, sind Chancen, dass ich den Pneu erwische mit meinem Auto, sind zu 99% gestiegen. Das ist heutzutage bewiesen. Aber genauso funktioniert das heute noch. Das heißt, wenn ich mich darauf einstelle, dass eine Katastrophe geschieht, dann mache ich mich machtlos par rapport zu der Katastrophe und ich ziehe mal und ich erschaffe mal die Katastrophe carrément selber. Dass das aber nicht den Zweck, der Sinn und Zweck aus von irgendeinem, dem man Quarte schafft oder nicht den Zweck als Sinn soll sehen, das gibt dabei ganz oft vergessen. Und damit kommen wir natürlich auch so ob ein weiter hört, die da könnte das, wir haben effektiv an dem Gebiet von der metaphysischen, von der Esoterik kein proper Ethik. Natürlich gehen die Leute an, du gehen mal 2 Sekunden lang an 2 Kategorien an. Das ist mir Hunde, die effektiv professionell damit schaffen, die sich bewusst sind, dass die bei ihr kennt, dass den gerade ein Problem hat oder irgendetwas hat, wo ein Gedanke möchte, und die Leute, die probieren, den anderen da aufzuholen. Wir haben aber genauso viele Leute, einfach durch den ganzen Aspekt von der New Age Esoterik, Leute, die zwar moralmäßig immer den Zeigefinger hochhalten, aber sie selber aus den ganzen moralischen Aspekten rausholen und sich einen Freibrief machen am Sinne von, es sind die Quarte Leute, ich darf das alles freuen und ich darf das alles gucken, weil ich das kann. Das ist nicht, weil ich etwas kann, dass ich doch darf oder doch soll machen. Das ist wie wenn einer Revolver wird. Just weil ich gut scheißen kann, ich das nicht, dass ich den nächsten noch scheißen darf. Also, dass sie sagen, du schwätzt einfach der gesunde Menschenverstand. Aber leider, auf dem Gebiet an so wirklich ganz punktgenau New Age Esoterik, außer der Punkt, die ganz viele Leute aus der Face wissen. Ich will auch eigentlich ganz kurz eine Klammer abhängen, wie mein Podcast kennt, wie soll ich das Thema oft durchspatzen, mir vielleicht als der Titel nur Podcast, den auch mal den anderen Außenstehenden zu dem Thema einfach mal ausspatzen soll, den hört nicht um den Punkt, was New Age Esoterik ist. Es sind nicht allein mit dem Ausdruck. Das ist der Fabrice Jordan, den die Kurre mischt, die an dem taoistischen Bereich sind, den noch ein taoistischen Zentrum hat an Europa. Hier schwätzt von Neo-Esoterisme, der das eigentlich so ein Zucht, die sich entwickelt hat, wo sich Leute so leben, weißt du, wie Pippi Langstrumpf, wir machen das Welt, wie es uns gefällt, wo in einfach stehen, absoluten, so ein bisschen so ein verklärten Dinge kriegt, das nicht was falsch ist, das alles richtig, wenn sie messen, ist das richtig, und die einfach vergessen, dass da mit Energie gespielt wird, wie ihr Computerprogramm funktioniert. Das heißt, wenn ihr eine Sache oder weiß mischt, dann hat die Sache Konsequenzen, ob die gut oder minder gut für ihr sind, das kriegt ihr dann so am Laufe der Zeit mit. Da gibt es Sachen, die gehen so los, wo es so mal Sachen in einem Licht- und Liebe-Deckmantelchen in der Dreck gehen, verneint gehen, und das ist nicht so, die das alles komplett verklären und dadurch auch besonders die Leute, die bei uns stehen und sich die Sache angucken, ist mal ein extrem unseriöses Weltbild, was auf den Weg gehen, was Esoterik betrifft, und auf der anderen Seite, in den sich gut nicht jemanden auskennt und den du helfen kannst, will kriegen, nicht wirklich etwas an den Grab drücken, mit was die Person etwas kann aufhängen. Der Tisch, das tut wirklich extremer. Ich gehe noch nachher auf die Sache mit dem Quarte an. Da sind leider eine ganze Gruppe Leute und schon sind mitgemacht. Ich will euch das ein bisschen aus meiner Sicht erklären. Der Tisch, wo ich angefangen habe, Quarte zu lesen, ja, da habe ich mit Lenormand geschafft und ich habe mich der Sache angepasst, die dabei gewiesen gehen ist, die an den Büchern gelehrt gehen ist, und zwar am Sinne von Lenormand und noch Tarot, also für die Leute zu weisen, was an ihrem Leben, ob sie durchkennt. Und ich habe das ein paar Jahre gemäht, schon das bei Leuten gemäht, die auch
absolut fand und das hat top war, was ich damit gemäht tun und so weiter. Mir ist schon für mich selber gemerkt, dass ich die Leute noch nicht wirklich auf der Weg gehen. Das heißt, wenn du nichts Spezielles was war, weil geschieht nicht andauernd am Leben entweder eine Katastrophe oder groß Wunder. Das heißt, wenn ganz an die nächsten 6 Monate so mal ziemlich normal für uns schickgedümpelt und da auch nichts Spezielles an der Quarten. Und dann habe ich gemerkt, dass die Leute dann sagen wir mal, insofern enttäuscht waren. Und das ist ein bisschen rüberkommt, dass es so einmal die Leute ein bisschen bespaßt wird. Ich weiß auch zum Beispiel, dass in Amerika ganz viele Leute sind, die dann, was weiß ich, bei einer Babyshower-Party oder bei einer Hochzeit oder so, sich dann holen, den dann die Leute kann Quarte lehnen, dann in der Zukunft gelehnt, dass das eigentlich so ein Ast, den die Leute bespaßt. Und ich schon selber mich damit nicht wohl gefühlt. Und es sind doch Szenen, wo ich dann ein bisschen mit Dave an den Tarot gegangen bin, habe ich schon gefangen, die Leute nicht mehr einfach eine allgemeine Legung anzubieten, die auch übrigens an der Metaphysischen als eine Question magique betrachtet und nicht als eine seriöse Basis. Also, wenn ich richtig verstanden nicht am Sinn von, der Klient stellt kein seriös froh, weil ganz oft wissen die Leute nicht, was sie können für Froh stellen, aber es gibt keine seriöse Basis, für seriös mit diesen Sachen zu schaffen. Da ist es natürlich schon dem, den die Sache möchte, den Klient abzuklären. Ich komme einfach dazu noch ein bisschen zum Schluss. Das ist mein letzten Teil, von den ich noch durchspatzen. Das heißt, in dem Moment, wo ich abgehalten habe, die Leute, die bei mir kamen, sie hatten irgendein Problem, irgendeine Sache, die bei ihnen am Kopf rundherum gedreht haben. Sie haben die Sachen angeschaut und ich bin zum Beispiel dann hingegangen, manche auch noch gerne, Tarotkarten, die sind gesteckelt, die gehen gleich ausgefächert, mehr schwarze Madeleine. Das heißt, es soll eine Kommunikation sein zwischen dem Klient und dem Dingen. Es ist nicht dafür zu beweisen, dass ich weiß, was an dem anderen seinem Leben vorgeht. Mir ist ein Counselor, und ich da nicht das an der Geschichte. An dem Moment, wo er da hin und her gespielt wird, also er noch vorkommt, an der Kondition, okay, dann sei ein Quart, was dann was betrifft, was die Leute davor betrifft. Und dann habe ich über die Quart raus, die Person dann was von der Quart, von der anderen Welt übermittelt. Und die Reaktion davon war, dass die Leute erstens einmal viel mehr zufrieden herausgegangen sind, weil sie das Gefühl haben, etwas am Grab zu tun. Du weißt, wie ich den Punkt betrachten soll. Oder so irgendeinen Tipp mitgekriegt, wie sie mit denen können gehen. Oder wie sie mit einer Sache besser können aufschließen. Und so viel und so weiter. Und schon viel mehr auch der Feedback nicht mehr gekriegt, ich komme nach zurück, im Sinne von, kann ich das lernen. Und da sind verschiedene, die sind dadurch auch effektiv ein bisschen mehr weiter. Ganz angestiegen an hun wie so einen besseren an mir gesunden Blick ob die ganzen Aspekte von der Esoterik kriegt. Und das ist sich der Punkt, den ich auch, wie ich gesagt habe, ein bisschen als letzter Punkt will ausschwätzen. Was bedeutet das für einen Klient, den bei ihr geht, mit einer Vorhand drin? Also das echt mal als was ich wirklich auch das ist geht nicht dahin, also ich schloss mit Karten allgemein lehen, an der Hoffnung, dass irgendwo an der allgemeinen Legung das, was ich wirklich beschäftigt, abkennt. Verschwand weder Zeit nach die Zeit von dem, bei dem der geht. Das ist sich wie wenn der Gift bei den Doktor gehen, der Hut irgendetwas gibt zum Doktor so, ja, man mal ein allgemein an der Sicherung und dann hofft er, dass bei der Blutanalyse dann etwas rauskommt und sagt, das wollte ich eigentlich aufschwatzen. Das bringt erst nicht, der verliert wertvoll Zeit par rapport zu Situationen an den anderen, wann den der Tisch sind natürlich drin, die werden der Stadt auch anbieten an der Richtung, ich mache nur eine globale Legung, mehr und sich ändert dem Stress Schluss, Fazit, am Bilan, als es der ihm so gehen, aber der hat nicht wirklich etwas am Grab, wo man da etwas anfangen kann. Das heißt, zielgenau eng vorstellen. Das betrifft auch übrigens nicht nur Quartelehen, was mir das betrifft auch so 3 andere Themen. Das ist Astrologie, das ist Hautherstadt, fällt man unter den Namen an, Human Design und Numerologie. Auf den 3 Gebieten kriegt ganz oft ein Thema angeboten, also ein Thema Astrologie angeboten. Das heißt, du halt erst da geht Geburtsdatum ran und du geht erst komplett astrologische Basis von wegen, was für Planet auf was für einem Haus leitet und so weiter, wo danach
ganz kurz Klammer op, dat huet nicht mehr mit dem Planetensystem zu den unter unserem Himmel steht, wo der auf Welt kommen sind, mit das Bild, was eigentlich festgehalten ging an der westlichen Astrologie, das 2000 Jahre alt, das huet nicht mit ihrer Zeitlinie zu dienen. Spielt uns sich gar keine Rolle an den Dingen, an dem Sinn. Wenn der Stoff wirklich mit Astrologie befasst sich entweder also mit der chinesischen Astrologie oder mit der vedischen Astrologie, die wirklich auf einen Sternenhimmel agieren. Das ist den ersten Dingen natürlich ein kleiner Klammer dazwischen ab. Auch darüber kann ich gerne noch ein bisschen mehr erzählen, an einem anderen Dingen. Dann ist der zweite Punkt, die Frau, die dem andere stellt, das kann sein, dass die nicht einer Ethik entspricht. Auch das ist nicht ein Reproche, mit das ist einfach, weil du nicht an dem Gebiet NRW sieht und du nicht unbedingt wisst, was also ethisch korrekt, aber was du nicht korrekt. Zum Beispiel gehen ganz oft die Frauen, denkt mein Ex nach mich, will mein Ex zurückkommen und so viel und so weiter. Dem Moment, wo der du sitzt, geht es nicht mehr um Ex, es geht um Ersch. An der Drama, es ist egal, ob den Rimm könnt oder nicht, was kann der machen, dass der ein gut Leben hat. Und das ist schon die Frau, das öfter Gestalt kriegt, aber wenn ich bis mit den Leuten fertig war, und die haben das so 2-3 Mal so pro Woche mal durchgespielt an ihrem Kopf und haben sich darüber angestellt und haben auf andere Sachen aufgepasst, nämlich auf sich selber, dann ist der Typ ja nur rumgekommen und dann haben sie gesagt, nee, lo weiß ich für was zu dem uns gegangen, aber das war ganz gut und bleib genau, du wusste was. Das heißt, die Person, die wichtig ist, dass sie der sieht nicht aufhängig weder in einer Zukunft, den in der Mathematik lehnt, noch sie der aufhängig von irgendeiner anderen Person. Das heißt, wenn dabei geht, die mit irgendwelchen Technik geschafft, als die Person da für erst zu bestärken an den Dingen, für erst etwas mit der WCG, für erst eine Responsabilität an ihre Pouvoir auf irgendeine oder Weise zuerst zu leben oder erst abzumachen dazu. Das heißt nicht, dass man einen anderen muss schlecht machen. Das heißt, all die Fragen, wo es darum geht, ja, was denkt denn über mich, das spielt gut keine Rolle, genau gesehen, an. Die Chancen, dass er oder weiß, wie der über die Person denkt, ausmischt, dass den erst Quarte lädt, erst sowieso wird so, dass die wird all negativ bewerten an dem Moment. Just für das es an das Bild passt, was der von der Person hat. Das ist den anderen Punkt, wir werden das nicht so machen. Und der dritte Punkt ist, wie gibt der erst fehlen, wenn ich in den, wenn der nicht daheim sitzt, eigentlich durch ein Schlafkummer gibt, Schnupfen und so verschiedene Tiere abmachen geben. Der Tisch, der geht mit auf energetischem Gebiet genauso respektlos dem Moment mit der Person beziehungsweise es sind auch Quarte, die dran noch 100% in die Richtung gehen, an die Mengen, dass sie da über der Ethik stehen, an Mengen, dass sie Recht hatten, das zu machen, dass die Freibrief, den ich wiederum umgespart habe, an diese Stadt herausholen und das erlauben, ohne mit der Wimper zu zucken, ohne im Moment darüber nur zu denken, dass sie da energetisch etwas möchte, was nicht an der Reihe ist. Und ich weiß, dass du ganz grob leid so, oh nee, du könnt nicht rum, das ist Karma, das ist alles, nee, wenn ich nicht drüber lebe, da geschieht und nicht, die Energie funktioniert nicht so. Das tut irgendwie die Konsequenzen. Das ist wie, da muss ich die Energie wie ein Stromkabel vorstellen. Wenn der meint, der muss an die Einrichtung drunter gehen, dann kriegt er auch ein zurückgewätscht. Das geht nicht immer in eine Richtung. Das ist nicht ein einziger Spun. Das ist eine Energie, die immer hin und her schwirft, also fließt. An dem Moment könnte das auf irgendeine Weise irgendwie nicht retour. Aber das auch nicht für euch eine Drehung zu geben, euch einfach zu sagen, der will schon auch nicht, dass er das mit der möchte. Und der sieht da, weil der den Moment wichtig ist. Das heißt, wenn der eine Frau stellt, die ethisch der Sache nicht angepasst ist, dann ist er doch da, Counselor erst die Frau umzuformulieren. Ein weiterer Punkt, was ich das öfter mal erlebt bei dem Quartelieren, das ist, dass Leute erklären, was geschieht. So. Aber sie verbannen das gar nicht mit den Bildern von der Quarte. Da habe ich zwei Sachen festgestellt. Der nächste Punkt ist, wir hätten gerne, dass wir komplett etwas damit können aufhängen, was wir da aufreiert kriegen. Die Quarte weisen Bilder auf, ganz oft. Aber Bilder schwatzen als ein Bewusstsein. Und der Tisch von die Person, die erst die Bilder, die erst eine Legung möchte, erst nicht minimal erklärt, wie das mit den Bildern in Verbindung steht. Die möchte entweder, wie gesagt, hält sie erst davon auf, erst auch unbewusst, also bildlich an dem Moment mit dem Thema zu befassen und das an das Innerbewusstsein abfließen zu lassen. Und sie möchte etwas, was die Gatekeeping nennen. Das heißt, sie möchte dir zu am Sinn von, ich kann mich aus, dass sie mich kennen, und das geht erst 9 Stunden. Das ist nicht fair.
Et muss in de Leiit net alles erklären. Me se in den anderen Dinge mat op de Weg ze gin, fir dass die Person der Sach folge kann sozusagen. Nicht mehr als Person folge kann, mehr der Logik, die Lograto leid an der Quarten, an dem, was ich der Person vermitteln, als wichtig. Der Tisch mal so einen Blick darüber zu lassen, wie das zu verstehen ist, wie funktioniert das energetisch, was das für ein Bild, was sieht das Bild an den Symboliken aus, was für Symbol triggert da, etc. als wichtig, für das der erstens mal da aufgeholt geht, wo der sieht, und zweitens ein Idiot, für was den anderen schwätzt. Das andere tun wir genug mit all den Fachidioten, die dabei so rundherum laufen, die so viele Jahre Schule gemacht haben, und die das Stoff für den absoluten Genie an einem Gebiet behalten, mir nach immer besonders was Psychologen zum Beispiel betrifft, dass die hohen Psychologen sind, die absolut ausgebildet, wir sind absolut keine Kenntnis, wie man den Menschen umgeht. Und menschlich miteinander funktioniert hat. Und wenn der bei irgendwie geht, sieht das in den Astrologie möchte, ob der den aus dem Quarte schafft, die Energie muss funktionieren. Aber wenn die Person sich über der stellt, am Sinn von, ja, du bist Lohai und du hast sowieso keine Ahnung davon, also hast du mal einfach nur zu leisten, was ich erzähle und du musst mal den Eins gehen, dann ist das den Dingen ein Moment, wo ich so, und das nennen den Haut zu das, ein Red Flag, also eine rote Fahne, dann hat er schon was davon. Dass die Person erst nicht alles erklärt als normal. Wenn ich zum Beispiel allein gucke, was ich gelernt habe an der taoistischen Numerologie, das ist auch eine Sache. Ich kann die kompletten Themen über den Job setzen. Das heißt, gibt mir ein Geburtsdatum und ich erzähle erst Sachen über die Dinge, über das Leben, wo Punkte sind, wie, was, wo, wie ich das erklären kann, wie das ist mit dem Partner, für was Sachen funktionieren, für was Sachen nicht funktionieren, basierend zum Beispiel auf den 5 Elementen aus den fernöstlichen Kulturen, etc., bis dato der Feedback, den ich von den Leuten gekriegt habe, als absolut, dass das mega an top ist, mir eigentlich genau gesehen, man etwas aufhängen können damit. Das liegt nicht darunter, dass das ein Mann bei er ist, mir einfach am Sinn von, der hat sich nicht damit befasst. Das ist wie wenn ein Auto erklärt, wie ein Motor funktioniert, und dann meint so, du kannst der Auto fahren. Nee, das ist nicht, weil der wisst, wie ein Motor funktioniert, oder dass er nicht erklärt hat, wie ein Motor funktioniert. Das ist etwas. Mir wenn der an ein Auto klammt und erklärt ihn erst manchmal, was die Pedale sind, und wie eine Gangschaltung funktioniert, da könnte das auch mal entgegenkommen und das ausprobieren. Das heißt, wenn immer haut sein Geburtsdatum geht, da berede ich alles für, aber wenn die Person bei mich kennt, also das und das ist mein Sujet, da gucken ich die ganzen Themen, die ich schon par rapport zu dem Sujet, und ich erkläre in den par rapport zum Sujet. Das heißt, ich erkläre nicht ganz Dinge, ich erkläre nicht ihren Charakter, die kann das selber, da muss ich erscheinen echt vier spielen an so beweisen, dass ich das immer kann tun. Das spielt keine Rolle, es geht nicht um mich, es geht um mich. Ich probiere nicht Informationen mit auf den Weg zu gehen, Sachen zu planen, mit erst zu summen, mit denen der noch rauskommen kann. Also so, lo weiß ich auch manchmal, wie die nächsten, was weiß ich, 6 Schritte, die ich mache, wie die funktionieren. Aber wenn doch nicht ein Schritt ist, mir wurde einfach mal ein Klarheit kriegt für einen nächsten Schritt in ihrem Leben. So haben die Sachen zu funktionieren. Und nicht Ernstes. Ich weiß, dass das extrem ist für verschiedene, die mal nur lauschen, weil ich schon weiß, dass man leider im Gebiet von der New Age Esoterik verschiedene rundherum laufen und die sind, das ist alles richtig, was ihr möchtet. Nee, das ist nicht alles richtig, was ihr möchtet. Ich schon auch erwähnt, schon mit verschiedenen Leuten Dinge gekriegt, dass dem Moment, wo ich Sachen kritisch betrachte, nicht für Personen zu kritisieren, mir für das, was dem Gemäht geht, einfach mal kritisch zu gucken und so, dass die Sachen, die laufen schief, da machen mich die Leute aufhängig von sich, da machen Hölle, den die Leute nicht, lauscht denen ein bisschen Not, geht denen ein bisschen rasch, betütelt denen sie, mir eigentlich schon ist sie nicht als ein erwachsener Mensch da auf, wo sie stehen, nämlich mit einer Frau, ich würde den Kopf anders probieren, irgendwie sie daran anzulegen, dass sie nicht nur eine Antwort kriegen, mir auch ein bisschen Verständnis dafür kriegen, für was die Antwort so ist. Das ist wichtig, aber wenn jemand da sieht, nee, das ist vollkommen an der Reihe, wenn ich irgendwie für die Caption nehmen, dann ist das für mich ein No-Go. Und das ist das, was da drin erfällt. Und du siehst Leute, die mir eine Kritik gemacht haben darüber, ich gebe sie angreifen, just weil ich die Techniken, die verschiedene Leute an sich angewöhnt tun, an sich Sachen herausholen, Freiheiten herausholen, die, wie soll ich sagen, zum Nottelefon Leute sind, die sich nicht auskennen, die Klienten sind, die sie also bezahlen, an diese verdammt teuer bezahlen, und so viel und so weiter, wo du einfach auf den Punkt kennst, wo so, das geht nicht. Aber ich sind da sozusagen zwischen ganz viel schon gesagt, dabei sind, weil ich mit den Dingen herausfinden zu sagen, Jungen, ich schon recht, das kritisch zu betrachten, aber wenn der Dummerten raus an die Welt geht, da verwundert er nicht, wenn die Leute echt nicht echt dabei sind.
Und das ist für mich ein Ding. Mehr geht es darum, dass besonders die Leute, die nicht wissen, ob was sie sich da anlassen, dass die auf irgendeiner Weise abgefangen gehen und dass sie die Sache auf einem Level beigebracht kriegen oder erklärt kriegen an einem Moos, so nicht mal, also nicht am großen Moos, mehr an dem kleinen Moos, für das es für sie gerabel ist. Was tut es für einen Zweck, wenn ich einem erklären, was es für Welten, was für eine Ebene gehen, was aber da ist, und dann hört die Person just nach mehr Angst, weil du siehst, Mächten in der Weg, die sind nicht von der Hand zu weisen und die sind nicht ungefährlich, sondern so. Aber solange einfach mal respektvoll an seinem Level bleibt, geschieht eigentlich nicht wirklich ganz viel. Die gehen ja nur raus, von denen zu viel darüber erzählen, gehen die da raus und die haben Angst. Und die Angst ist am Ende vollkommen legitim, weil das nicht proper erklärt wird, nicht an den Schritt, weil ihr könnt nicht wissen von so viele verschiedene Kulturen, auch von so vielen Tausenden von Jahren, einfach da mal an einen Stand packen, an einem die da 4 Runden sitzen. Das geht einfach nicht. Und dass da ein Klient sich zurückzieht, also das mir zu viel, das ist für mich absolut verständlich. Und auch da, was einer Welt betrifft, Leute, die mit Magie schaffen, weil auch ich schaffe mit magischen Techniken, wie zum Beispiel mit sigile Magie, wenn du den Punkt kennt, dass du Leute so mal enger am Stuhl und dass du gefahren an den Ebene sind, und ich weiß auch, dass ganz viele Leute, auch auf dem New Age Esoterik, die Leute, die gefahren so wollen erklären, natürlich, du gehst zum Beispiel am Schamanistischen, am Schamanischen, geht immer den Dingen, wenn ich einen schamanisch reisen möchte, dann muss ich unbedingt den dabei haben, und da gibt so viele Dämonen, die ihn betrifft, und da geht dann so Horrormärchen da erzählt, und da geht der Kapkino los. Also, erstens einmal, bei meiner echten schamanischen Reise sind ich einfach mal flott Strecke, genau 8 Jahre Meditation, ohne dass er dabei war, der noch mal abgepasst wird. Und es sind du noch nie und irgendetwas geraten, was irgendwo gefährlich war. Das ist nicht, dass du nicht Sachen sehen, die nicht ungefährlich sind. Das muss ich euch vorstellen können wie ein Tiger. Wer wisst, dass ein Tiger gefährlich ist, der geht nicht dahin und sagt, Missi, an der Himmel, dann fertig. Das ist der gesunde Menschenverstand. Aber was den Rest betrifft, eine Sache, die ich als 30-jährige Erfahrung 100% so kann, wenn nicht von der anderen Ebene angegriffen gesehen, stimmt immer ein vollkommen lebendiger Mensch daran hat, den die Sache irgendwo getriggert wird, weil er ein Problem mit mir hat. Das heißt, von sich aus wird mich noch nie so gegriffen. Bedenkt euch immer das. Das heißt, die Großgefahr geht nicht von denen Ebenen aus, die Großgefahr, die geht von uns aus. Das heißt, entweder von irgendeinem, der ein Problem hat, er schuld, oder ein Ding, dass der selber nicht respektvoll mit den Sachen umgegangen ist. Mehr kann da brutal gesehen nicht geschehen. Das ist einfach grav gesagt. So, das heißt, so natürlich nicht übertreiben, aber eben am Sinn von genau wie der nicht mit Atomwissenschaft aufhängt, wenn er nicht basisch Mathematik kennt, ist das doch halt genau selber. Was bedeutet eigentlich am Großen und Ganzen? Mal aufgesehen davon, dass man also Leute tun, die irgendein Sujet haben, die sie gerne erklärt wollen kriegen, wo sie eine Antwort darauf kriegen, auf eine Frage, die sie haben. Passt da, wenn ich schrift einfach ab, dass so ein Gerät, den respektvoll mit der umgeht, den er nicht wissen, viel enthält, also den er zwar nicht auf der einen Seite so gibt mit allem Wissen, dass er das nicht mehr geriert kriegt, mit dem er aber genug Wissen hat auf den Weg geht, für zu weisen, wenn du mehr Interesse hast, dann sind das dort Richtungen, die der Lehrer kennt, wo er einfach ein bisschen mehr ein globales Bild von dem Ganzen kriegt, den er proper durch eigene Frohe lädt und er dahin bringt, dass da ein Frohe nur am Schluss hat, mit der zufrieden sieht, für das er nur eine Antwort erschaffen kann oder Lesungssteps oder so mal ein Termin, der passt und so fort und so weiter. Das heißt, die richtige Mischung zwischen einem Wissen, mit dem ihr etwas aufhängen könnt, und nicht mit Sachen, wo der zwar so, wow, was denn alles über mich weiß, wo der eigentlich ja nur rausgeht an nächste von der Hut. Das ist die gesamten Dinge. Der zweite Punkt ist natürlich, dass die Person auch weiß, wie nicht durchgeht. Das würde ich immer so. Ich ersetze keinen Advokat, ich ersetze keinen Doktor. Ich so mit einem gewissen Augenzwinkern, ich ersetze manche Psychologen, weil verschiedene Psychologen auch nicht unbedingt kompetent sind, und es schon genug gehabt, die bei mir kommen sind, die jahrelang an einer Therapie waren, wo nicht gedient hätten, die sie bei mir kommen, und das waren 3 Sitzungen Coaching und das Problem war gelöst, also just für zu sagen, das ist nicht immer der Fall, mir viel zu erklären, das ist so zu holen, mir am Sinn von, wir ersetzen nicht irgendwelche andere Berufskapazitäten an dem Dingen, an dem Sinn, also das passt einfach besser. Das sind so die Punkte. Die Person soll nicht über den Mund fahren,
wann sie irgendetwas von der so fand, dass sie nicht passt, da soll auch eine proper Erklärung kommen, die soll respektvoll sein. An auch wie soll es so ein, wann dann ein weiter Ding, das ist nämlich so ein zweiter Punkt, so letzten, den ich euch noch mal auf den Weg gehen, das ist die berühmte Geschichte, es sind da ganz viele, die sagen, oh, dann machen wir eine globale Legung, und dann heißt der Bimmel, gut war es ein Fluch, ob ich gehen. Ganz kurz, gehen nicht Flüche oder nicht, auch über hundischen Dinge gemäht, Podcast gemäht. Ja, die Leute, wie ich schon gerade gesagt habe, ich sind auch schon mal von anderen Ebenen umgegraben, weil ich den an dieser Ebene Probleme hat. Alles machbar, ganz oft sind da auch Traumata, die entweder wirklich psychisch oder psychologisch soll gelesen gehen oder mit Coaching soll gelesen gehen oder wo dann an eine Richtung geht, wo du eine Mischung könnt machen zwischen dem metaphysischen Bereich und einem psychologischen Bereich, wo du die zwei Sachen es so mal ein bisschen abfängt, so die ganzen Dinge, so wünschen wir wieder Vorteil, wohin ich genau raus wollte. Auf jeden Fall, dass du, wie soll ich sagen, dass er ein proper Ding kriegt, wann dann eine Person sieht, dass er erst irgendetwas will, du nur anbieten. Das sind für mich auch so Sachen. Ich erkläre ein bisschen mal ein Beispiel. Heute kommen Leute bei mir, so, die sind geplant, die haben irgendein Problem. Und ich gucke nachher nur, mit Quarten, mit Frauen, mit dem ganzen Ding, mit meiner ganzen Panoplie, die schon. Übrigens an meiner Seite fand er auch da mal einige Basiserklärungen, was ich alles anbieten. Und da könnt ihr raus, also, wie hast du deine Wohnung, viel recht voll oder so. Ich biete dann auch Rekalibragen zu der Wohnung an. Also ich schwatze nicht von einer typischen Reinigung, und es sind auch nicht den, die für 2 Mil durch eine Wohnung lebt, erst 3 Kristalle und 2 Schichten. Mir ich gucke, ob die Energien, die da sind, verschiedene Muster gereinigt, die verschiedene müssen einfach dem Mensch angepasst sein. Das heißt, dass man was mit einer Basis, ich gehe nicht an all die Teile vom Feng Shui, aber ich gehe an eine Basis Dinge, wo ich den Feng Shui zu ihrer eigenen Energie anpassen, und gucken, dass eine Energie, die einfach nicht mehr stagniert, die mal immer Bewegung muss kommen, oder musst du wirklich Geburts gehen, kann da etwas Gebiet für eine Energie ranzukriegen, was kann der da machen, wo ich erst eigentlich da anlegen, an ihrer Wohnung erst wird viel natürlich, als das außerhalb meiner Sitzung, wo die Sachen direkt geklärt gehen, das also wird sie auch insofern bezahlt an dem Moment. Das ist für mich ein Opfer. Wenn der so, nee, merci, als das Thema für mich durch. Die Leute, von die Leute aber in dem Moment sich vier und haben, oh, weißt du nicht, was du noch alles geschehen, dann kann er gehen, du mit der Frage zu und so weiter, an die erst du Angst machen, an die erst aus einer Angst raus an ein weiter Opfer, an den weiteren Dingen ziehen, wo da zu bezahlen hat, dann fand ich, da passt wirklich ab, weil das auch so Red Flag, das tut dann natürlich dann im Moment nicht. En plus, wenn der ein Opfer gemäht kriegt, schläft mindestens ein Nacht drüber. Also der berühmte Ausdruck, la nuit porte conseil, das tut schon etwas unsicher. Weil das kann am Anfang genauso gut den wie den anderen. Wie eigentlich so, doch, wow, das ist wirklich, wow, das ist wirklich das, was ich brauche, schläft ein Nacht drüber. Dann als ich so, nee, komm, das ist ja für den Moment, das ist auf jeden Fall mal okay. So, oder die anderen wie, oh nee, so etwas brauche ich nicht. Und da sitzen dann dreimal und das habe ich da Wohnung 3D und so da, kommt mir Lust, da kommen. So, das heißt, wenn dort Person weiterhin drängt, ja, was das so, schon dein Opfer gemäht, dann einfach, dann wann es schläft, dann zieht er schon was. Ich hoffe, dass ich dann einfach mal so ein bisschen global den Tourgebiet tun, wo Probleme hier kommen, für Werkstatt ganz eigentlich so verkorkst wird in eine Richtung gegangen, als die teilweise richtig toxisch ist, dass man keine proper Kommunikation mit zwischen einem Klient an einem richtig guten Counselor aufbauen können, versus den Dingen, dass er sagt, okay, wann ich wirklich an die dritte Welt reagieren, einfach mal just für mal Rot zu holen, was kann ich mal angucken in dem Moment, worüber kann ich aufpassen. Global gesehen, wenn der Mischlo-Freunde gibt so ja, mir so ein global Legung, einfach für mal einen Blick darüber zu kriegen, da gebe ich persönlich so, was er erwartet, hol er 3 Stunden Zeit, und dann kommt er hin, und ich weiß erst verschiedene Sachen, wo ich erst Sachen erklären, allgemein, wie sie funktionieren, aber wo da erst dann kann evaluieren, will ich par rapport zu einer Frau, die schon eine Legung oder irgendeine Hilfe an die dritte Richtung, oder ist das wirklich gut nicht mein Gebiet. Mir dann hat er ein Palette von den Sachen, die machbar sind, anstatt dass der gesagt wird, so der geht global ein, und das ist eine Legung, und das ist eine globale Legung. Das ist ja ein bisschen so, das ist eine Sache,
Wenn der so dat gi mich interessieren, dann melde ich wann schrift bei mir, dass ich so es vielleicht auch nicht immer mit enger Person machen, mit dass ich so mal so Kaffee nur mit machen, wo 3 bis 5 Leute dann hin bei mir sitzen, aber wo so Sachen können durchgespart gehen, aber wo so den anderen, wo so kleinen Austausch kann kommen zu den ganzen Themen, die ich eben anbieten, bis hin zu Sachen, die ich weiß, die ich noch nicht groß bis dato ob ein Dinge gesagt tun von wege, was ich mache, was ich kann, was ich weiß. So. Das war der heiert klappe falls das mein Katz die kennt. Es sind noch Lösungen am Thema durch, so dass ich auf der heute Platz an dem Moment erschmerz so dass nur gelauscht tut schaffen, dass bis mal drauf war mit dem der es könnt aufhängen, weil der vielleicht den anderen Gedanke gibt an der Sonne wie 4 engem Jahr Orlo Schenen no mit schönen Abend an gut mischt.